Aber der Skiurlaub ist nun wirklich unser letztes gemeinsames Ding. Das ist wie eine Art Tradition. Ja, was auch immer. 연방 경찰국에 소속되어 부검의로 일하는 폴. Hanna, wir haben uns jetzt seit September nicht gesehen. Ich weiß überhaupt nichts mehr über dich. Unsere Gespräche laufen doch seit Jahren nicht über Smalltalk hinaus. Du kennst deine Tochter nicht? Naja, dann hättest du uns vielleicht nicht verlassen sollen, Laura. 17살이 된 한나는 그의 하나뿐인 딸이지만 부인과 이혼한 이후 딸과의 관계가 점점 멀어지는 것 같아 안타까운데 Hanna! Hanna! 식사 도중에 나가버린 딸은 순식간에 어디론가 사라져버립니다. 그리고 부검실에는 공원에서 발견된 한 여성의 시체가 들어오는데 Weiblich, Fundort Spreewaldpark in einem Umzugskarton. Er hat gesagt, der hat jemand die Luft aus dem Kopf gelassen. Beide Hände sind scharfrandig hinter dem Handwurzelknochen abgetrennt. Wusste jemand aber sehr genau, was er tut, ne? Es lag Fremdkörper im Kopf. 처참하게 살해당한 듯한 여성의 두개골 안에서 작은 캡슐 하나가 발견됩니다. Ach, ich bin zu spät. Entschuldigen Sie bitte. Es kommt nicht allzu oft vor, dass der BKA-Präsident mir einen Praktikanten ans Herz legt. Von säuerlichem Geruch. Oh ja. Alles in Ordnung, junger Mann? Dass hier nicht irgendwie eine Musik läuft oder irgendwas. Musik. Wissen Sie was, Sie wollen sich doch nützlich machen. Dann tun Sie mir mal einen Gefallen, holen Sie mir bitte ein Kardioversionsgerät. Kardioversionsgerät? Und zwar schnell, sonst ist es zu spät. Ja, Kardioversions... 그리고 그 안에는 종이 쪽지 하나가 들어있었는데 홀은 그곳에 적힌 자신의 딸 이름과 핸드폰 번호를 보고 크게 놀랍니다. Bin gleich wieder da. 다른 사람들이 눈치채기 전에 서둘러 쪽지를 가져와 한나에게 전화를 해보는데 핸드폰에서는 납치된 한나의 다급한 목소리가 들려오고 Warte auf Erik. Er hat weitere Anweisungen für dich. Zu niemandem ein Wort, sonst bin ich tot. 납치범들이 폴을 감시하고 있다며 아무에게도 말하지 말고 에릭이란 남자의 연락을 기다리란 말을 합니다. Wie viele von euch schon wissen, hat der Sturm das Krankenhaus stark beschädigt und morgen früh mit den Schiffen der Seenotrettung die Insel verlassen. 한편 도시와 멀리 떨어진 헬골란트라는 섬에는 자신을 끔찍하게 스토킹하는 전 남자친구 데니를 피해 숨어있는 린다라는 여성이 있습니다. Ist was? Sorry, Jungs, aber 바꾼 핸드폰 번호를 어떻게 알아내는지 데니가 린다에게 연락을 하고 Danny ist weit weg. Er weiß nicht, wo du bist. 불안해진 그녀는 서둘러 집으로 향하는데 누군가 계속해서 그녀를 따라옵니다. 급히 도망가던 그녀는 해변가로 굴러떨어지고 자신을 따라온 남자들로부터 몸을 숨기려던 린다는 해변가에서 한 남자의 시체를 발견합니다. Hallo! Das war doch nur ein Spaß! Was, wenn die sich verletzt hat oder so? Hab ich so die Gusto gesehen, die ist weggelaufen! 일단 그 시체 옆에 몸을 숨기고 남자들이 갈 때까지 기다리린다. 거세지는 폭풍 때문에 전화까지 끊기자 다음날 아침 그녀는 자신의 핸드폰을 찾으러 다시 시체가 있던 해변가로 향합니다. 같은 시각 에릭이라는 남자의 전화를 기다리던 폴은 아무런 소식이 없자 초조한 마음에 다시 한번 한나에게 전화를 하고 자신의 물건을 챙겨 돌아가던 린다는 시체 근처에서 핸드폰이 울리는 것을 듣습니다. Hallo, Erik? Wenn du gottverdammter Wichser, wenn du meiner Tochter auch nur ein einziges... Erik ist tot. Der liegt hier tot am Strand auf Helgoland. Wer
sind Sie? 그리고 폴은 한나의 핸드폰을 받은 그녀를 통해 에릭이라는 남자가 헬골란트 섬에 죽어 있다는 사실을 알게 됩니다. Ich wollte gerade ins Dorf, um Bescheid zu sagen. Nein, nein. Warum nicht? Das Leben meiner Tochter hängt davon ab. Es ist nur eins für mich tun. 한나의 행방을 모르는 상태에서 섣불리 신고를 하면 안 된다는 생각에 일단 에릭의 시체가 있다는 섬으로 향하기로 하고 Kann ich Sie mitnehmen, Herr Professor? Hallo? Was machen Sie denn hier? Vielleicht kann ich ja was gut machen, wenn ich Sie mitnehme. Keine Schlüssel, keine Brieftasche, nicht mal eine Packung Kaugummi. 시체 안치실의 경비원을 잘 알고 있던 폴은 린다에게 그를 찾아가라 말합니다. Herrn Ender Müller. Sprechen Sie ausschließlich mit ihm, sonst wird's offiziell. Und sprechen Sie mit niemandem, bis ich bei Ihnen bin. 하지만 날씨가 점점 안 좋아지고 이동수단이 마땅치 않았는데 Wir sind völlig abgeschnitten. So, wo soll's denn hingehen? 아까 폴 때문에 망신을 당했던 인턴 잉골프가 나타나 선뜻 폴이 가려는 곳까지 데려다 주겠다 합니다. Ja. Professor. Nee, tut mir leid, die Bullen sind alle auf dem Festland. Wann? Einfach vorbeikommen. Ender Müller? 린다는 폴이 말한 엔더라는 경비원을 찾아 시체를 옮기고 Linda, was arbeitest du? 눈폭풍 때문에 섬으로 가는 기차와 배편이 없어 난감해진 폴은 린다에게 무리한 부탁을 해보기로 합니다. Sie müssen für mich die Leiche obduzieren. Die ich gefunden habe, der Hilferuf meiner Tochter. Der Toten, verstehen Sie? 첫 번째 단서가 시체의 몸 안에 있었기에 분명 두 번째 단서도 남자의 시체 안에 있을 것이라 확신한 Was, wenn 폴. der Mörder immer noch auf der Insel ist und seine Serie noch nicht abgeschlossen hat? Aber ich werde mir den Kerl wirklich nur von außen ansehen. 폴은 딸이 납치되었다는 사실을 털어놓고 린다를 설득합니다. Linda, schildern Sie mir genau, was Sie sehen. 결국 그를 돕기로 한 린다는 폴이 설명해주는 대로 시체를 살피기 시작하고 Erik, wahrscheinlich mit Filzstift. Okay, ihr müsst ihn auf den Seziertisch legen. Er hat was um den Hals. Eine Kette. Hängt ein Schlüssel dran. Was für ein Schlüssel? Ist das der Hinweis? Ein Schlüssel? Vielleicht, aber das glaube ich nicht, das wäre zu einfach. Irgendwelche sichtbaren Verletzungen? Sieht aus wie ein Abdruck von irgendwas Länglichem. Scheint eine Strangmacke zu sein. Schritt, öffnen Sie bitte jetzt erstmal den Mund. Das ist nicht normal. Was sehen Sie? Irgendjemand hat ihm die Zunge rausgeschnitten. 곧 그녀는 죽은 남자의 혀가 사라진 것을 알게 되는데 Ja, da ist was. Holen Sie es raus. Ich rutsch dauernd ab, das ist zu glatt. Ich drück das mit der Pinzette nur noch tiefer rein. Sie müssen jetzt doch seinen Hals aufschneiden. Linda! Scheiße! 목 안에 무언가 들어있는 것을 발견하지만 폴의 무리한 부탁을 더 이상 들어줄 자신이 없었습니다. Darin steckt die Nachricht. Danach ist Ihr Job erledigt. Es ist nur ein Schnitt. Das können Sie nicht verlangen und das wissen Sie, oder? Es tut mir leid. Linda! Linda, was ist da los? Ich dachte, ich hätte Danny gesehen. Danny? Mein Ex. Ihr Ex ist auf Helgoland. 하지만 오랜 시간 데니의 폭력으로부터 도망치기만 했던 린다는 다시 한번 폴을 돕기로 하고 Immer und überall da ist, wo ich bin. Auch wenn er nicht da ist. Übrigens, ich mach's. Danke. Danke. Du setzt das Messer an der Unterseite des Kinns an, drückst es tief in das Fleisch und ziehst dann... 시체의 목을 갈라 들어있는 물건을 꺼내보는데 Linda! Moment, das Teil ist mir runtergefallen. Das hier? Soll ich es öffnen? Ja, aber vorsichtig bitte. 캡슐 안에는 한 여성의 사진이 들어있었고 Das ist ein Foto, irgendeine Oma. Paul, das ist die Töwe. 앤더는 그 여성의 얼굴을 알아봅니다. Jedenfalls hieß sie noch so als Richterin im Prozess gegen Jan Sadler. Ihren Mädchennamen angenommen und wohnt jetzt Auf Helgoland. 여성의 이름을 들은 폴은 그녀가 전직 판사인 것을 알게 되고 곧 그녀가 맡았던 유명한 사건 하나를 기억해냅니다. Sie hat sich erhängt. Es gibt da keine Zweifel. Ja, dieses Schwein hat sie dazu gebracht. Hat er ihr den Strick dagelassen. 얀 사들러라는 남자가 릴리라는 소녀를 납치, 강간한 후 가둬놓고 자살을 종용하였는데 소녀는 폴의 동료 옌스의 딸이었고 Schreib auf, dass er sie ermordet hat. Das ist keine Lüge. Ich habe Geld. Ja, ich habe geerbt. 옌스는 자살이 아닌 타살로 기록을 해달라 간절히 부탁했지만 원칙을 어기면 안 된다 여긴 폴은 자살로 기록을 했습니다. Daher eine Freiheitsstrafe von 3 Jahren und 8 Monaten für angemessen.
이에 판사는 강간죄만 적용을 하고 초범이라는 이유로 터무니없이 적은 형량을 내렸는데 Mit deinen eigenen Augen ist ein Monster. Ein Monster! 분노에 가득 찬 채 사라져버린 옌스가 분명 이번 일과 관련이 있다 생각한 폴은 방향을 틀어 그의 집으로 향합니다. 앤더는 린다와 함께 판사의 집을 둘러보기로 하고 아무도 없는 듯한 집에 들어가 보는데 Herr Professor, wir haben das Haus von dieser Friederike Töven gefunden. Nicht reingehen, geht auf gar keinen Fall in das Haus. 판사는 이미 끔찍하게 살해당한 후였습니다. 옌스의 집 앞에서 박스 하나를 발견한 폴. 그 안에는 도끼와 장화, 그리고 예전에 옌스가 그에게 제안했던 돈이 담겨져 있었고 Jens? Das ist ein Obduktionsbericht. Das ist ein junges Mädchen, vergewaltigt, gestorben am Genickbruch, aber Name und Alter fehlen. Und da ist ein Bild. 그의 집안에는 이름 모를 소녀의 부검 사진과 기록, 그리고 한나의 사진이 남겨져 있었습니다. Tische! Was ist denn jetzt los? Das Aggregat gibt den Geist auf. Hauptschaltraum. Und gleich zurück. 같은 시각 죽은 판사를 시체 안치실로 옮긴 린다와 앤더. 정전 때문에 앤더가 자리를 비우고 시체 안치실에는 린다가 혼자 남게 됩니다. Ist da jemand? Wasser. 옌스가 남겨놓은 단서들을 따라 헛간으로 가본 폴은 옌스가 출소를 한 얀 사들러를 매일 감시하고 있었다는 것을 알게 됩니다. Das ist doch dieser Jan S. aus den Nachrichten damals. Der musste ja quasi 24 Stunden am Tag überwacht haben. Wir wissen jetzt, wer Erik ist. Geht keiner ran. Haben Sie das schon gesehen? Oh Gott. Knöchel, da ist so ein Tattoo. Hat sie so eins? Ich weiß es nicht. Was hat er denn jetzt mit der Leiche vor? Wer filmt das? 그리고 영상을 통해 부검한 소녀의 시체를 호수 안에 던진 것을 안 폴은 그곳으로 향하고 Was ist das denn da? Ich geh mal nachsehen. Warten Sie! Das ist tatsächlich ein Kreuz! 폴을 돕겠다며 무작정 온 호수 위로 달려간 잉골프는 그만 호수 속으로 빠져버립니다. Enda? Gott sei Dank bist du's. Es war jemand. Enda! 한편 앤더가 돌아오지만 그는 누군가에게 칼로 찔린 채 정신을 잃고 Ich hab hier wirklich einen Notfall. Licht ging wieder an. Enda stand vor mir mit dem Messer in der Schulter. Soll ich das Messer aus der Schulter ziehen? Nein, auf gar keinen Ich brauche hier wirklich ein bisschen Hilfe. Gib mir 5 Minuten. 이에 린다는 다급히 폴에게 전화를 하지만 언 호수 안에서 잉골프를 끄집어낸 그는 제대로 전화 통화를 할 수 있는 상황이 아니었습니다. Na endlich. 누군가 들어오려 하는 것을 본 린다는 급한 대로 문 앞을 막아놓고 Dass hier jemand mit dem Stock den Arsch aufgerissen hat. So meine ich das. Zieh ihn raus. 린다에게 다시 전화를 한 폴은 죽은 판사의 몸 안에 긴 나무 막대가 꽂혀 있다는 이야기를 듣고 그것이 다음 단서임을 직감합니다. Das ist der Hinweis. Hast du was zu schreiben? 5, 3, 6, 6, 4, 3, 5. Sind da Punkte? Bitte? Hier sind wirklich Punkte. Das sind Geokoordinaten. Bitte? 막대에 적힌 숫자가 GPS 좌표임을 알아차린 순간 Wir haben das Labor des Mageninhalts der toten Frau. Ein Zyankali-Direkt. Ja, aber es war Suizid. 처음에 공원에서 발견됐던 여성이 필립 슈빈토프스키라는 마피아의 부인이며 타살이 아닌 사살이라는 사실을 전해 듣는데 Geborene Thron, verheiratet mit dem Umzugsunternehmer Philipp Schwintowski. Er stand als junger Mann wegen Mordes vor Gericht, wurde aber aus Mangel an Beweisen freigesprochen. Eine gemeinsame Tochter Rebecca. 폴은 필립 또한 한나의 납치에 가담했음을 깨닫습니다. Genau wie seine Tochter, spurlos verschwunden.
GPS 좌표로 찾아간 폴. Wenn ich in 10 Minuten nicht wieder da sein sollte, dann rufen Sie die Polizei, ja? Nicole! Ist es das, was du willst? Wieso? Es geht hier nicht um dich, Paul. Auch nicht um deine Tochter. 그곳에서 그를 기다리고 있던 옌스는 한나가 있는 장소를 말해주지 않고 메모리칩 하나를 삼킨 채 자살을 해버립니다. 서둘러 옌스가 삼킨 메모리칩을 꺼낸 폴. Herzlichen Glückwunsch, Professor Herzfeld. 그 안에는 필립이 남겨놓은 영상이 있었습니다. Mein Name ist Philipp Schwintowski. Sie haben meine Tochter getötet. Hätte Jens diesen Bastard nicht beschattet, ich hätte Rebecca niemals gefunden. 얀 사들러가 출소하자마자 한 소녀를 납치해 이전과 마찬가지로 강간을 하고 자살을 하게 만들었는데 Diese Drecksau war keine 6 Wochen aus dem Knast, da hat sich meine Rebecca gegriffen. 얀 사들러를 따라다닌 옌스는 소녀의 아버지였던 필립에게 이 사실을 알렸고 강간범이 찍어놓은 영상을 본 필립은 분노에 가득 차 옌스와 함께 이번 일을 계획한 것이었습니다. Es geht um ein System, das Täter zu Opfern macht und Opfer zu Tätern. Gerichte. Es geht um jeden Bürger in diesem großartigen Rechtsstaat. Wir haben ihn motiviert. Und dann haben wir ihn die Drecksarbeit machen lassen. Sadler und die Richterin hatten den Tod verdient. Aber du solltest eine Chance bekommen, deine Tochter zu retten. Wenn du sie finden willst, folge dem weißen Licht von Alcatraz. 미성년자 강간범들의 형량이 터무니없이 적고 이에 무감각한 이들에게 경고를 하기 위해 폴과 한나를 이용한 필립과 옌스. Er malt seinen Opfern den Tod in den schrecklichsten Farben aus und dann gibt er ihnen einen Strick. Kommen Sie. 필립이 말해준 마지막 단서를 쫓아 헬골란트로 출발한 폴은 그만 영상의 마지막 필립이 뒤에 나타난 얀 사들러를 보지 못합니다. Jens hat die Reifen aufgeschlitzt. So kommen wir aber nicht weit. Sind Sie angeschnallt? Danny! Was 그때 시체 안치실의 문을 부수고 나타난 자는 바로 얀 사들러. Das Auto sendet ein Notsignal und seine Koordinaten ab in dem Moment, wo die Airbags aufgehen. Ganz Deutschland nicht länger als 10 Minuten dauern, bis die Leitzentrale ein Rettungsteam zum Unfallort schickt. 7 Minuten. Sprich deutlich, du Freak! 한나가 갇혀있는 곳에 열쇠를 가지러 온 그는 린다를 공격하고 Das war ein böser Fehler. Fick dich, Danny. Ich bin nicht Danny! 엔더를 끌고 가까스로 그에게서 벗어난 그녀의 앞에 드디어 폴이 나타납니다. Wer hat euch angegriffen, Linda? Ich weiß es nicht. Er weiß es nicht. Das war nicht Danny. Das war nicht Danny. 그리고 그제서야 폴은 해변에서 발견된 시신은 얀 사들러가 아닌 필립임을 깨닫고 Muss ein Sadler irgendeinen Fehler gemacht haben. War aber gar nicht tot und ist zurückgekommen und hat ihm die Zunge entfernt und ihn genauso präpariert, wie Schwintowski das mit ihm gemacht hat. Herr Bürgermeister, was ist jetzt mit Alcatraz? Deinen berühmten Leuchtturm. Unter dem Turm erstreckt sich 20 Kilometer Bunkersystem. Wir haben den Zugang stillgelegt, nachdem sich da 2 Kinder verlaufen hatten. 마지막 단서가 가리키는 곳이 섬의 등대임을 알고 서둘러 그곳으로 향합니다. 다행히 얀 사들러보다 먼저 한나를 발견한 폴. Mein Name ist Rebecca Schwintowski.
Was ist das? Alles vorbei. 죽은 소녀들의 영상을 본 그녀는 충격을 받은 상태였지만 다행히 건강에는 이상이 없었고 Professor Herzfeld? 한숨을 돌린 폴은 자신을 도와준 린다와 마주합니다. Linda, du hast meine Tochter gerettet. Wo soll ich denn anfangen? Pass auf, ich hau dir gleich noch eine rein. Was machst du jetzt? Fahr nach Hause. Danke, Linda. 린다는 더 이상 숨지 않고 데니와 싸우기로 결심했다며 섬을 떠나고 Jan Sadler wird auf der ganzen Insel gesucht. Wollen Sie nicht noch mit uns fliegen? Keine Angst, da wartet schon Neues auf mich in Cuxhaven. Ingolf, vielen Dank. Vielen Dank. Ich melde mich. 폴은 한나와 함께 헬기를 타고 집으로 향하는데 원래 사체포에 숨어있던 얀 사들러가 튀어나와 그들을 공격합니다. 지독한 원칙주의자였던 폴. 밖으로 밀려 간신히 매달려 있는 범죄자의 얼굴을 마주본 그는 망설임 없이 손가락을 잘라내버린 후 문을 닫습니다. 이 영화는 펜도럼, 케이스 39 등으로 이름이 알려진 크리스티앙 알바트 감독의 2018년 작품으로 독일 최고의 스릴러 작가로 꼽히는 세바스티안 피체크가 실제 부검의로 활동했던 미하엘 초코프와 함께 집필한 차단이라는 소설을 원작으로 하고 있습니다. 납치된 딸을 찾으려는 남자와 외딴 섬에서 그의 전화를 받아버린 낯선 여자의 이야기가 얽히며 이야기는 정신없이 흘러가는데 상당히 빠른 컷 전환과 끊임없이 이어지는 사건들 때문에 지루하지 않게 영화를 볼 수는 있습니다. 원작 소설은 조각조각난 퍼즐을 맞춰가며 사건을 해결하는 방식으로 정교하게 구성이 되어 있는데 이것을 한 편에 최대한 많이 담으려다 보니 정신이 없다 못해 좀 난해하게 느껴지기까지 합니다. 사건들이 시간 순서대로 배열이 되어 있지 않고 주변 인물들의 설정이 좀 애매하기까지 해서 이야기를 위해 집중을 해야 할 부분들이 오히려 덜 부각되는 측면이 있고 강간범의 범죄 과정이나 부검 장면들이 적나라하게 나오기 때문에 불쾌하게 느낄 부분들 또한 있는 영화입니다. 여러 단점들이 분명히 존재하지만 그럼에도 불구하고 영화는 꽤 흥미로운 이야기를 들려주고 있으며 미성년자 강간에 대해 이상하게 관대한 형법제도는 피해자를 오히려 범죄자로 만들고 이를 경각심 없이 지켜보는 시민들 또한 책임이 있지 않냐는 말이 상당히 무겁게 남았던 영화 컷오프였습니다.